Brandenburgs Minister für Landwirtschaft, Umwelt und Klimaschutz Axel Vogel und OSL-Landrat Sigurd Heinze haben bei ihrer gemeinsamen Kreisreise am 11. November das Bioenergiezentrum des Abfallentsorgungsverbandes Schwarze Elster in Freienhufen besucht. Nach der Vorstellung des Verbandes durch Verbandsvorsteher Dr. Bernd Dutschmann konnten sich die Gäste bei einem Rundgang von der hochwertigen Verwertung von Bioabfällen im BEZ überzeugen. Mit einem symbolischen Knopfdruck wurde der Probebetrieb einer neuen Vergärungsanlage gestartet. Zweite Station der Kreisreise des Ministers war ein Landwirtschaftsbetrieb in Zinnitz, Großjeser.